Die Königin der Königin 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 Nein, nein, nein Also Es war einmal Mitte im Winter Die Schneeflöcken fielen wie Pferden vom Himmel Da saß eine Königin Ein Himmel finster Und netter Und wie sie so netter Sasch Sie sich mit der Nädel In der Finger Und es fielen drei Tropfen Blut und den Schnee Und Weil das Rot Ein Wissen Schnee so schön ist Zerstört Sie Hat ich ein Kind So wild Wie Schnee Und so rot wie Blut Und sie bekam Ein Tochterlein Spieglein, Spieglein In der Wand Wer ist die Schönste im ganzen Land? Frau Königin, ihr seid die Schönste ihr Aber Schneewittchen ist das Adenmal schöner als ihr Raus! Raus! Jäger! Jäger! Ja, meine Königin Sie haben mich dabei gerufen Ja, bring das Kind in den Wald Ich will es nicht mehr vor meinen Augen sehen Du sollst es töten Ja, meine Königin Lieber Jäger Lass mich in meinen Nädel Ich will die Nädel Ich will die Nädel Lauf in Du armest Kind Lauf in Deine böse Stiftmutter will dich töten Aber Lauf in Lauf in Du armest Kind Du triffst Du armest klingst Und Du und Du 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 Musik Musik Kline, Kline in Der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Frau Königin, ihr seid die Schönste im ganzen Land, aber Schneewitzchen ist das A Et Mal schönste als ihr. Was? Schneewitzchen ist nicht töte. Was ist die Größe? Wer bist du? Ich bin eine arme und alte Frau. Warum bist du? Ich wohne in einem Hauschen in dem Wald. Siehst du? Mein Stock ist gefallen. Danke schön, mein Kind. Du bist so süß. Hier eine Banane. Ja, für dich. Danke schön. Danke schön. Er müsste schön da sein. Ja, was macht er? Er ist nicht da. Juhu. Ruf ihn an. Hatschi! Hallo, der Prinz. Was machst du? Du bist spät. Ja, ja. Schnell. Bitte schön. Wir haben zu tun. Mein Gott, arme Schnelli-Chan. Guten Tag, ich bin der Prinz Kardus. Aber wo ist der Prinz John? Der Prinz John ist krank. Er ist schnitzelig. Oh, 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 schnitzelig. Musik Musik